Nicht auf die Gunst gestrenger Kenner, Auf warmen Anteil nur bedacht, Sei dir allein als treuem Gönner Dies Pfand der Freundschaft dargebracht. Dir, dessen Geist seit Jugendtagen Von heil'ger Fantasie belebt Und von der Dichtkunst Hauch getragen, In laut'rem Ernst zur Höhe strebt, Wohl an denn, laß' ihn dir behagen Den anspruchslosen bunten Strauß Von oft zu trüb, oft heiteren Klängen Volksweisen Idealgesängen, Wie meinem Hirn sie wirr' und graus' Bei flücht'gem Musenspiel entsprossen, Aus Träumen ferner Jugendzeit, Dem Unmut bittrer Lebensglossen Und meines Herzens tiefstem Leid. Mein Onkel tut sehr brav und bieder, Jetzt plötzlich sterbenskrank zu sein, So schätzt man ihn doch einmal wieder, Gescheiteres fiel ihm selten ein. Sein Beispiel? Andern eine Lehre, Wenn nur, o Gott, die Qual nicht wäre, Vom siechen Greis bei steter Wacht nicht loszukommen, Tag und Nacht. Und diese Last gemeinster Pflichten, Solch halbem Leichnam beizustehen, Mit Arzenei zur Hand zu gehen, Wehleidig ihm sein Pfühl zu richten, Da seufzt man wohl Und denkt für sich, Wann endlich holt der Teufel dich. So machte seine bitteren Glossen In Extrapost ein junger Pfand, Dem, als der Sippe letztem Sprossen, Das Glück der Erbschaft vorbestand. Euch, die ihr Ruslan und Ludmillen So warm empfingend mit Freundeswillen, Sei meines Versromanes Held Hiermit verlaubgleich vorgestellt, Mein Freund Onyegin ward geboren Am Niewa-Strand, Der auch wohl gar, o Leser, Deine Wiege war, Zu deines Namens Glanz erkoren. Einst kam auch ich dort gut zurecht, Doch mir bekommt der Norden schlecht. Sein Vater lebte bloß vom Borgen, Seit der den Dienst mit Fug quittiert, Vergaß bei Tanz und Schmaus die Sorgen Und war dann schließlich ruiniert. Das Schicksal blieb Eugen gewogen, Nachdem Madame es süß verzogen, Gab man, weil trotzig, wenn auch gut, Das Kind Monsieur Labbé in Hut. Der zage Franzmann hielt in Sachen Des Unterrichts von Sanftmut viel, Von strenge wenig, Mit dem Ziel, dem kleinen Schalkes Leicht zu machen, ließ gehen, Was irgend Zucht noch litt, Und nahm ihn hübsch zum Stadtpark mit. Doch als die Zeit der bangen Wonnen, Wo junge Sehnsucht schwärmt und klagt, Auch für das Zöglingsherz begonnen, Da ward Monsieur davon gejagt, Jetzt trat Eugen als freies Herrchen, Geschniegelt wie ein Dendinärchen, Modern frisiert und angetan, Erstmalig auf den Weltenplan. Französisch war ihm ganz zu eigen, Er sprach und schrieb es tadellos, War als Masorkatänzer groß Und konnte sich charmant verbeugen. Braucht's mehr, damit die liebe Welt Uns für gescheit und reizend hält? Gelernt hat jeder von uns allen Sein Pröbchen minder oder mehr, Drum ist durch Bildung aufzufallen bei uns Gottlob nicht eben schwer. Und Eugen war nach Ansicht vieler, Berufner Kenner, streng subtiler, Ein kluger Kopf, wenn auch pedant. Er pflegte nämlich höchst gewandt, Unaufgefordert reinzuschwätzen, Wo irgend nur geredet ward, Sich zu Disputen ernster Art Stummwürdevoll dazuzusetzen Und gab sie dann dem Damenkreis Mit raschem Witz zum Lachenpreis. Latein ist heut nicht mehr so wichtig, Drum frei herausgesagt Eugen War da so weit, um leidlich richtig Widmungsinschriften zu verstehen, Von Juvenal was vorzulügen Und Briefen Wale beizufügen. Auch stand ihm aus Virgil zur Not Ein mageres Verschen zu Gebot. Sich mit Historie abzuplagen War nicht sein Fall. Er wühlte nie im Staub Der Weltchronologie. Doch Anekdoten seit den Tagen Des Remus bis auf unsere Zeit Hat er im Kopf stets bereit. Den Reiz für Poesie zu leben Begriff er nicht. Auch nimmer da, So viel ich mir auch Mühe gegeben, Was Jambus, was Trocheus war Und Schalt, Homer und andere Geister. Doch Adam Smith war recht sein Meister. Drum unterhielt er spät und früh Papa mit Staatsökonomie. Zum Beispiel, wie Kredit sich wandelt, Wenn Wohlstand zunimmt, Arbeit nährt Und wie ein Land kein Gold entbehrt, Sofern es Rohprodukte handelt. Papa, der nichts vom Kram verstand, Nahm Hypotheken auf sein Land. Noch weiteres dieser Art zu melden Erübrigt sich und führt zu weit. Doch was den Genius meines Helden Mehr dar tat als Gelehrsamkeit, Was ihm seit frühen Jugendtagen Zur Quelle ward von Lust und Plagen, Wodurch er sich zur Leidenschaft Aus leerem Nichtstun aufgerafft, War, daß er um die Triebe wußte, Die einst Ovid so reich besang, Wofür der Dichter lebenslang fern von Italien büßen mußte, Aus jungem Ruhm und Glück verbannt Ins öde Moldau-Steppenland. Wie früh verstand er schon die Künste Trieb erfüllt zu sein, Und dieser Blick, Bald dreist verfänglich, Bald schamhaft zärtlich, Der sogar erlogner Tränen fähig war, Wie täuschend er den Neuling spielte, Sich harmlos stellte, Schüchtern tat, verzweifelt schien, Nach Rührung schielte, So schmeichel süß um Neigung bat, Dann lauernd auf das kleinste Schwanken Der unschuldsjahre keusche Schranken Mit List und Feuer überwand, Auf scheue Zärtlichkeit gespannt, Zum Austauschdrang von Liebesschwüren, Um schnell beim ersten Herzenslaut Schon immer mehr und mehr vertraut Ein Stell-Dich-Einher beizuführen, Wo schleunigst nach Verführerart Der Unterricht vollendet ward. Wie früh verfing in seinen Netzen Sich selbst die Erzko-Kettefrau, Und wie verstand er still zu hetzen, Verdacht zu streuen Und boshaft schlautes Läumundsgift Herumzutragen, um Nebenbuhler abzuschlagen. Nur ihr glückseligen Eheherrn Saat ihn als Hausfreund immer gern, Der Schelm sowohl der selbst Tiniden vor Blas galante Wege lief, Der Greis, der ohne Argwohn schlief, Wie auch der Hahn reich, Stets zufrieden mit seinem Wanst, So satt und dick, Sich selbst und seinem Eheglück. Meist, ehe er aufsteht, Sind bei Zeiten schon Kärtchen da. Was gibt's? Lass sie ihn. Man lädt ihn richtig von drei Seiten Zum Abend ein. Und bitte schön, Hier zum Geburtstag, Dort zu bellen. Wie soll man Schelm sich dazu stellen? Wohin zuerst? Ach, einerlei, Er schafft es schon für alle drei. Einstweilen lässt er sich frisieren, Stülpt auf den Kopf den Boulevard, Fährt aus, Stellt fein den Weltmann dar Und geht geruhsam promenieren, Bis allgemach die Stunde schlägt, Da unser Freund zu Speisen pflegt. Schon dunkelt's, Schlitten her, Geschwinde geht's, Platz da, Sausend übers Eis, Zu Frost bereift bei scharfen Winde Sein Biberkragen silberweiß. Dort bei Talon zu guter Stunde Hart seiner schon die Tafelrunde. Er tritt herein, Der Pfropfen knallt, Es strömt des Elfers Folgehalt. Zum blutgen Roastbeef Gibt's die Blüte von Frankreichs Küche, Trüffeln just, Für junge Gaumen höchste Lust, Straßburgspasteten erster Güte, Limburger Käse unter Glas Und schließlich goldne Ananas. Man würde gern noch weiterzechen, War das Menü doch reichlich fett, Allein die Uhr mahnt aufzubrechen, Schon läutet's drüben zum Ballett. Nun eilt Onyeggin ins Theater, Allwo er sich als Kundberater Und prima Donnenfavorit Nach Laune um Erfolg bemüht Und jeder, kritisch sich betätigt, Hier Beifall klatscht, Dem André Char, Dort mit Gezisch, Kleopatra und Federer Abzutreten nötigt. Vor allem Lärm macht, Möglichst toll, Damit man rings ihn hören soll. O Zauberwelt erlauchter Geister, Wo einst so kühn die Geißel schwang Von Wisin, der Satiremeister, Knirschnin manch klassisch Werk gelang, Wo mit Semjonovar der Schönen Sich Oserov den Zoll der Tränen Und Beifallsstürme spenden ließ, Katenin seine Kunst bewies, Der uns Kornei erst schätzen lehrte, Wo Schachowskoi mit seiner Scharkomödien Liebling aller war, Und wo Didelow sich stets bewährte, Dort, dort in der Kulissenraum Träumt ich so manchen Liebestraum. Wo seid ihr göttlich, Anmutsgleichen? Ist euer Wirbel heut verrauscht? Habt ihr mit andern, Ach, nichtgleichen, Zu meinem Schmerz Den Platz getauscht? Tönt euer Sang noch süß belebend? Wird Russlands Terpsichor schwebend Mein Aug und Herz noch an sich ziehen? Soll ich vergebens mich bemühen, Ein teures Antlitz aufzufinden Und achtlos mit dem Glas bewährt, Das fremden Reizen zugekehrt, Enttäuschung mühsam nur verwinden, Um gähnend unter all dem Schein Entschwundenen Glücks Gedenk zu sein? Schon ist das Haus gefüllt bis oben, Parterre und Logen, Dichterhauf, Die Galerie beginnt zu toben, Da endlich rauscht der Vorhang auf Und lächelnd in der Nymphenreigen Umkos von Zaubersang der Geigen Steht feenhaft im Märchenglanz Ist Domina. Sie hebt zum Tanz ihr Füßchen, Kreist in leichten Ringen, Dem Boden sanft nur angeschwiegt, Schnellt auf, Und plötzlich fliegt sie, Fliegt wie zarter Pflaum Auf Zephes Schwingen, Dreht blitzschnell Wirbel, Schwung um Schwung Und schließt graziös Im Triller Sprung. Der Beifall rast. Jetzt kommt gewichtig Onyegin, Zwängt sich stolpernd vor, Erhebt sein Glas durch, Mustert flüchtig Der logenreichen Damenflur, Läßt Schmuck, Kostüm und Coiffuren Sehr nonchalant Kritik passieren Und dreht sich unbefriedigt um, Grüßt da und dort ins Publikum Mit streng bemessener Etikette, Beschaut dann steif zurückgelehnt Die Bühne, Kehrt sich ab und gähnt Und murmelt Viel zu viel Ballette, Das Personal taugt gar nichts mehr Und auch Didelot enttäuscht mich sehr. Noch flattern Engel, Toben, Dreuen, Lindwurm und Höllenkreatur, Noch schnarcht der müde Trossler Ist's Zeit, Daheim sich umzuziehen. Soll nun vom Kabinett ich melden, Wo unser Freund jetzt wohlbedacht Als Muster junger Modehelden Subtilste Toilette gemacht, Was irgend London schwer bereichert, An Weltimporten aufgespeichert, Und gegen Holz und Talg und Thea Zu Schiff uns austauscht übers Meer, Und was Paris durch Kunstvermögen Und als Geschmacksbeherrscherin An Mitteln aufbringt, Um den Sinn für Pracht und Luxus anzuregen, Mit all dem schmückte seinen Hof Der 18-jährige Philosoph. Da sah man Stambuls, Bernsteinpfeifen, Nippes, Bronzen, Porphyre, Medaillons Und nur für Kenner Feinste Seifen, Kristallgerät, Oder Flakons, Nebst kleinen Pfeilen, Weichen Schwämmen, Diversen Scheren, Messern, Kämmen Und Bürsten Jeder Wahl und Art Für Zähne, Nägel, Kopf und Bart. Man weiß, Wie sich Rousseau beklagte, Weil Grimm, Der Weltmann, Ruhig dreist, Vor ihm, Dem lauten Feuergeist, Die Nägel sich zu putzen wagte. Doch war der Kämpfer Für das Recht, In diesem Fall höchst ungerecht. Es kann als Mensch sehr viel bedeuten, Wer sonst auf saubere Nägel hält. Weshalb auch gegen Modestreiten Regiert sie doch die ganze Welt. Drum war Onyegin im Bestreben, Nie Anlaß zur Kritik zu geben, In seinem Äußeren als Pedant, Fast übertrieben elegant. Saß stundenlang, Sich eifrig schmückend vorm Spiegel, Ehe er fertig war, Und glichtern wirklich auf ein Haar, Der lockeren Venus, Die berückend, Als flotter junger Mann frisiert, Zum Maskenball davon kutschiert. Ich könnte nun, Nachdem ihr eben der Toilette Glanz gesehen, Um Bildungswünschen nachzugeben, Ans Schildern seiner Kleidung gehen. Bei solchem Wagnis wird indessen Die Nennung von Kostümfinessen, Frackpantelons, Und all das gibt's auf Russisch nicht. Auch ist ja leider mir zum Schaden Mein ungelenkertrockner Stiel Seit Anbeginn schon viel zu viel Mit Fremdwortflittern überladen. So heiß ich auch, Studiert genug, Das akademische Wörterbuch. Doch halten wir mit derlei Fragen Uns hier nicht auf, Um unverweilt zum Ball zu gehen, Wohin im Wagen Onjegin schon vorausgeeilt. Vor stummen Häusern Nacht umdunkelt, Entlang der stillen Straße funkelt, In freundlich heller Doppelspur Der Gutschlaternenlichterspur. Buntfarbenen scheinst, Den Schnee bestrahlend, Besät mit Lampen flammt Die Pracht der stolzen Hausfront Durch die Nacht. Und an den Fenstern Schatten malend, Huscht flüchtig Kopf um Kopf dahin, Von Kavalier und Tänzerin. Da rollt Eugen zum Vestibühle, Flugs eilt er am Portier vorbei, Trepp aufwärts durch die Marmordiele, Streicht übers Haar Und schreitet frei zum Saal hinein. Gedrängte Massen, Noch hat Musik nicht nachgelassen, Geräuschvoll wogt Masurka-Tanz, Rings helle Lust, Bewegter Glanz, Die blanken Gardesporen klirren, Graziöser Füßchen, Holder Schwung entzündet, Heiße Huldigung, Die Wangen glühen, Die Blicke schwirren, Und Schälerzungen, Spott und Hohn, Verschlingt der Geigenjubelton. Im Jugenddrang, Nach Lust und Scherzen, Ließ so ein Ball mir keine Ruh, Man angelt nirgends leichter Herzen, Und spielt sich kleine Briefchen zu. Ihr Herren Gemahle, Seht, ich stelle mich euch Zu Dienst für derlei Fälle, Bedenkt mein Wort im Vorhinein, Ich will euch nur ein Warner sein. Auch ihr, Mamas, Daß auf die Blüte der lieben Tochter Scharf ihr passt, Nie das Lornion vom Auge lasst, Sonst könnte, könnte Gott verhüte, Das schreib ich hier so offen hin, Weil ich nun längst gesittet bin. Was hab ich, ach, Auf lockern Pfaden Für schöne Zeit vertan, Und doch wär's meinem Ruf Nur nicht zum Schaden, Auf Bälle flöge ich heute noch. Wie lieb ich all den bunten Trubel, Die frische Lust, Den Glanz und Jubel, Der Damenanmut, Duft und Schein Und ihre Füßchen erst. Allein in Russlands grenzenloser Weite Gibt's hübscher Füßchen Kaum drei Paar. Ach, unvergesslich immer da Bleibt eines mir. Noch heute, heute, So ernst ich bin, Verfolgt es mich. Und selbst im Traume Zittere ich. Wann nur, In welchen Wildnisbanden Schlägst du sie, Tor, Dir aus dem Sinn. O Füßchen, Füßchen, Wo zu landen Schwebt heut ihr Über Blumen hin? Gehätschelt In des Südens milde Liest ihr im öden Schneegefilde Des rauen Nordens Keine Spur. Dem wohlig Weichen Teppich nur Wart ihr gewohnt, Euch anzuschmiegen. Vergaß ich blinder Schwärmer Nicht Verbannung, Heimat, Ruhm und Pflicht, Um eurem Zauber Zu erliegen. Mein junges Glück Entschwand im Blühen Gleich eurer Spur Im Wesen grün. Die Janens Busen, Floras Wangen, O Freunde, Reizen meinen Sinn Und dennoch Zieht mich mehr Verlangen Zum Füßchen Terpsichores hin. Denn Wie es Augen Selig blendet Und Gunst verheißend Wonne spendet, Entfesselt es In Lust und Qual Der Wünsche Ungemessene Zahl. Das Füßchen Lieb ich, O Elwene, Am Tische Vom Damast verhüllt, Auf Wiesen, Die der Lenz erfüllt, Am Winterabend Vorm Kamine, Im glatten Ballsaal, Hoch am Strand, Auf schroff Granitner Klippenwand. Ich sah das Meer An Sturmestagen. Mit welchem Neid Genoss ich dann Wie Flut um Flut Herangetragen, Liebkosend Ihr zu Füßen ran. Wie wünschte ich Damals mit den Wellen Im Kuss An sie heranzuschwellen. Nein, Nicht im tollsten Jugenddrang, Da Gier mich Trieb und Überschwang, Empfand ich mich So hingerissen, Holder Armiden, Süßen Mund Erblühten Busens, Volles Rund, Entflammter Wangen Glut zu küssen. Nein, Nie hat sonst Der Sinne Macht In mir Solch heißen Wunsch entfacht. Noch andere Teure Bilder Schweben Durch meiner Seele Traumes Land. Ich darf sie In den Bügel heben, Ich fühl ihr Füßchen Auf der Hand Und wieder Stürmt's in meinem Innern Holder Berührung Süß erinnern Treibt Jäh zum Herzen Mir das Blut Erneute Qual Erneute Glut Genug. Es sind die Stolzen Schönen Nicht würdig Das Gesang Sie ehrt, Sie sind Der Leidenschaft Nicht wert Der Lieder Nicht, Die ihnen Tönen. Ihr Mund Ihr lächelnd Auge Lügt Genauso Wie ihr Füßchen Trügt Na und Eugen Der Fährt vom Balle Schlaf Trunken Heim Aufs Bett Bedacht Derweil Ringsum Bei Trommelschalle Das Treiben Petersbrucks Erwacht Der Kaufmann Rüstet Botenfliegen Zur Börse Holz von Droschkenzügen Die Milchmarkt Stapft So schnell Sie kann Durch knarrend Frischend Schnee Heran Der Frühlärm Schallt Als froher Wecker Vor öffnen Läden Blauer Rauch Steigt Graus Empor Und Längst Geht Auch Beim Flinken Deutschen Dort Dem Bäcker Im Weißen Hut Ohn Unterlaß Klapp Auf Klapp Zu Sein Was Ist Das Inzwischen Schläft Vom Ball Ermüdet Vertauschend Nacht Mit Morgenschein Das Kind Der Weltlust Welt Umfriedet Bis In Den Hellen Tag Hinein Erst Mittags Wird Er Sich Erheben Und Dann Beginnt Das Gleiche Leben Dann Lockt Der Gleichen Freuden Schar Und Morgen Folgt Was Heute War Ob Freilich Diese Unbedachte Durch Nichts Gehemmte Vollgenuß Von Jugend Glanz Und Überfluss Eugen Trübsen Hatte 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 Seidem Bedenklich Nahm Sein Der Weisheit Weisheit Das Herz Herz Erst Erstarrt Wir Hatten Jugend Hingegeben Und Nur Fortunas Blinden Hohn Und Unserer Mitwelt Hass Zum Lohn Wer Lebt Und Urteilt Lernt Bei Zeiten Wie Tiefer Echtlich Menschen Sind Wer Fühlt Dem Muss Es Schmerz Bereiten Wie Schnell Des Lebens Wahn Zerrinnt Er Kann Nun All Den Zauber Missen Verzehrt Sich In Gewissens Bissen Und Spürt Der Reue Dumpfe Pein Der Gleichen Spendet Insgeheim Der Unterhaltung Reiche Würze Erst Quälte Mich Onjagins Ton Doch Ich Gewöhnte Bald Mich Schon An Seine Den Spöttisch Überlegten Stil Das Fein Geschliffene Redespiel Wie Oft Wenn In Der Sommer Hellen Durchsicht Genacht Des Mondes Bar Sich In Der Heitern Nerva Wellen Spiegelten Leuchtend Weiß Und Klar Die Endlos Hohen Himmelsräume Ging Unser Flug Ins Reich Der Träume Gedachten Wir Der Jugend Zeit Der Ersten Liebe Lust Und Leid Und Schmelgten In Erinnerungen Vom Tiefen Zauber Stumm Berauscht Wie Ein Gefangener Träumend Lauscht Zum Grünen Wald Sich Wähnt Entsprungen So Trug Uns Lockend Schwärmer Sinn Zum Frühling Unsres Lebens Hin Da Stand Eugen Sich Heimlich Sehnend Gedankenvoll Elegisch Trüb Und Schweigsam Am Granitbord Lehnend Wie Ein Poet Sich Einst Beschrieb Ganz Still War's Nur Vereinzelt Schollen Der Schildwachrufe Fernes Rollen Vom Späten Fuhrwerk Haltem Matt Aus Der In Schlaf Versunkenen Stadt Im Strom Der Schlummernd Ausgebreitet Dahin Floß Sich Ein Kahn Verlor Und Fern Herr Glitt Zu Unsem Ohr Ein Heiterer Sang Vom Horn Begleitet O Um Wie Voller Mann Genießt Wo Tassus Lied Die Nacht Versüßt O Adrias Kristallne Wogen O Brennt Doch Ich Schaue Euch Geschwellten Herzens Hingezogen Zu Eurer Klänge Zauberreich Sie Sind Apollos Enkelnteuer Und Mir Durch Albions Stolze Leier Längst Innig Kund In Tiefster Brust Ich Will In Selger Nächte Lust Italiens Goldne Wonnen Schlürfen In Stiller Gondel Zärtlich Warm Venedigs Holde Meid Im Arm Bald Stumm Bald Plaudern Schwelgen Dürfen Bis Meinen Lippen Süß Vertraut Petrakas Und Der Liebe Laut Wird Meiner Freiheit Stunde Schlagen O Schnell Schon Treibt Mich Ohne Ruhe Zum Ufer Hin Den Wind Zu Fragen Schon Winke Ich Segeln Grüße Zu Wann Endlich Gönnt Mir Schicksals Wille Durch Sturmwind Oder Meeresstille Frei Hinzuziehen Ins Sonnenland Bloß Fort Von Diesem Öden Strand Mir Feind Gewordner Elemente Auf Daß Ich Froh Des Südens Nah Nahe Himmel Himmel Meines Afrika Vom Düster Russlands Träumen Könnte Wo Liebe Mich Und Leid Bedrängt Wo Ich Mein Herz Ins Grab Gesenkt Zum Grab Grab Grabt Die Erdenreste Bezechten Popen Sich Und Gäste Und Taten Beim Nach Hause Gehen Als Wär's In Frommer Pflicht Geschehen Mein Freund Besaß Nun Weite Länder Mit Äckern Mühlen Wald Und Flur War Guts Herr Bis Vor Kurzem Nur Ein Ordnungs Feind Und Geld Verschwender Und Froh Weil Seiner Lebensbahn Solch Umschwung Sichtbar Wohl Getan Zwei Tage Lang Gefiel Die Stille Das Freie Land Ihm Wirklich Gut Der Dunkle Wald Die Saaten Fülle Des Bächleins Leise Murmelflut Am Dritten Schien Der Fluren Segen Ihn Freilich Kaum Noch Anzuregen Und Endlich Ließ Ihn Alles Kalt Ihn Drückte Nun Auch Hier Sehr Bald Dieselbe Lange Weile Nieder Wie Dort Bei Prunk Und Stadtgewühl Theater Ball Und Kartenspiel Der Alte Trübsinn Kehrte Wieder Und Hing Ihm Wie Sein Schatten An Wie Weiber Am Geliebten Mann Dafür Kann Ich So Recht Genießen Wenn Mir Klingt Wo Im Verbrocknen Liedersprießen Der Leier Stimme Süßer Klingt Dort Darf Ich Schlendern Wunschlos Sinnen Im Nachen Schaukelnd Träume Spinnen Dem Farniente Still Geweiht Mit Froher Ungebundenheit Beschenkt Mich Jeder Neue Morgen Ich Lese Wenig Schlafe Viel Und Frage Kaum Nach Zweck Und Ziel War's Nicht Dies Dasein Ohne Sorgen In Goldner Freiheit Auf Dem Land Wo Ich Das Reinste Glück Empfand O Blumen Liebe Flur Und Frieden Euch Gebe Ich Mich Von Herzen Hin Es Freut Mich Daß Ich So Verschieden Von Meinem Freund Entzückte Wess Zauber Zauber Blick Voll Seligkeiten Belohnte Mit Der Liebe Dank Dem Tiefen Wohllaut Deiner Seiten Sprich Wen Vergöttert Dein Gesang Ein Niemand Freund Gott Zum Zeugen Der Leidenschaft Den Sturmes Reigen Warf Trostes Bar Mich An Den Strand O Glücklich Wer Dem Sinnen Brand Des Sanges Reine Glut Vermählte Zwiefach So Steigernd Ihren Glanz Und Mit Petrakas Ruhmes Kranz Begnadet Alles Was Ihn Quälte Vom Herzen Warf Nur Mich Allein Zwang Liebe Blöd Und Stumm Zu Sein Sie Schwand Die Muse Kehrte Wieder Der Schleier Fiel Von Meinem Blick Befreit Nun Ruf Ich Alte Lieder Gefühl Gedanken Mir Zurück Mein Herz Ist Still Derweil Ich Schreibe Die Feder Mal Zum Zeit Vertreibe Kein Köpfchen Keine Füßchen Mehr Wie Sonst Um Meine Strophen Her Kein Funke Kann Im Busen Zünden Der Seuft Zerstarb Ich Trauere Nur Und Bald Wird Auch Die Letzte Spur Der Einzgen Seelen Stürme Schwinden Gleich Fange Ich Ein Poem So Dann In Fünf Und Zwanzig Sängen An Schon Hab Ich Nebst Der Form Des Planes Mir Einen Helden Ausgedacht Inzwischen Lohn Lohn Miss Miss Deutung Undank Spott Und Hohn Lohn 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 Lohn